Unruhiger Schlaf, morgendliche Kieferschmerzen oder verspannte Nackenmuskulatur? Dafür könnten nächtliche Atemaussetzer die Ursache sein. Bei der Zahnfreude Kieferorthopädie in Köln bieten wir individuell angepasste Schnarch- und Schlafapnoe-Schienen für eine spürbare Entlastung. Unsere Schienen schützen die Zähne, entspannen die Kaumuskulatur und können die Atmung während des Schlafs verbessern. Schonend und effektiv. Ob Schlafstörungen, Morgenmüdigkeit oder Kieferverspannungen. Wir nehmen Ihre Beschwerden ernst und beraten Sie persönlich und kompetent. Unser Ziel? Erholsamer Schlaf, gesunde Zähne und mehr Lebensqualität. Vereinbaren Sie jetzt Ihren Termin. Wir sind für Sie da.